It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. Ja, hallo, herzlich willkommen bei Ostblock MV. Heute stellen wir euch mal mein Projekt vor, den Roten Baron, wie er ja überall genannt wird. Fangen wir erstmal an. Wie lange hast du das Fahrzeug jetzt? Das Fahrzeug habe ich seit 2007, habe das dann ca. 2,5 Jahre im Originalzustand gefahren, so wie ich ihn gekauft habe. Da war er schon ein bisschen tiefer gelegt mit anderen Alufelgen. Ja, und dann so ein bisschen im Internet geguckt, damals schon, und gesehen, dass da auch Wartburg-Motoren reinpassen. Und dann stand eigentlich so für mich das Projekt fest, dass da unbedingt ein Wartburg rein muss. Gesagt, getan, gekauft. Da gab es einen fertigen Satz im Internet. Ja, eingebaut, glücklich gewesen, bis dann dir ständig die Kupplungsscheiben hochgeflogen sind. Und dann kam auch noch ein bisschen Rost dazu. Und da habe ich mir so gedacht, jetzt machst du es einmal nochmal richtig und baust den Trabant so, wie ihn eigentlich kein anderer bauen würde. Also einmal volles Brett von vorne bis hinten. Und ja, ich glaube, das ist mir ganz gut gelungen. Wie gesagt, einmal alles neu, komplett auseinandergerissen, bis aufs komplettes Skelett runter, alles ab, alle Pappen. Ja, und dann auch viele Roststellen gefunden, die üblichen Stellen, so Trabant. Gerade die 90er Baujahre, die waren ja bekannt für Rost, weil gespart wurde an allen Ecken und Kanten. Viele Sachen verstärkt. Hinter den Kotflügeln ist alles verstärkt, die komplette Karosse. Die erwartende Leistung war ja doch ein bisschen höher als ein normaler 50 PS Motor, und da wollte ich dann auf Nummer sicher gehen. Verstärkt und verbreitert auch, ne? Ja, genau. Also karosserietechnisch hast du ja nur auch einiges gemacht. Kotflügel verbreitert. Genau. Wie viel ungefähr? Kannst du so? Kotflügel sind vorne 2,5 und hinten 5,5 cm pro Seite verbreitert, damit die 7,5 x 16 auch unterpassen, weil ich auch einen großen Reifen fahren will. Weil ich von diesem Niederquerschnitt bin ich nicht so begeistert. Der hat so fahrtechnisch ist das nicht so doll. Eigenbau-Querlenker haben wir drin, um den Sturz zu korrigieren. Speziell angefertigte Blattfeder für diese große Last, die vorne raufkommt, und ja. Weil du ja im Vorfeld auch schon mal mit Blattfedern auch ein Problem hattest, die Genau. hat sie ja auseinandergerissen, ne? Genau, die haben sich ständig verdreht, die Blattfedern. Deswegen sind die jetzt doppelt geklammert. Durch die Leistung und halt auch durch die große Bremsanlage, ne? Genau. Also das Wir haben musst du jetzt jetzt ein bisschen mehr abkönnen. Genau, bei dem Modell haben wir jetzt komplett umgerüstet auf G60 Bremsanlage. Vorne 280er und hinten 160er Bremsscheiben, glaube ich, 120, weiß ich jetzt gar nicht genau. Auf jeden Fall komplett G60 mit speziellen Adapterplatten, damit der Sturz korrigiert wird, dass ich auch vorne und hinten komplett 0,5 Grad nur Sturz habe. Das war so eigentlich mein Hauptanliegen an dem Ganzen, weil du kannst ja nicht da, ich sag jetzt mal, 80, 90 PS reinballern und die Räder stehen in alle Himmelsrichtungen und nichts ist vernünftig, ne? Und nun waren wir letztens auf der Achsvermessung und ist alles perfekt geworden, so wie wir uns das vorgestellt haben. Wir haben vorne die Blattfeder von Trabantwelt drin, 200 tief, hinten das tiefe Gewindefahrwerk, härteverstellbar sind die ganzen Stoßdämpfer, um das halt nachher besser abstimmen zu können, da wir ja nur alles nach hinten gebaut haben. In dem Fall der Tank hinten, die Batterie ist hinten und auch der Kühler ist hinten. Das war ja noch so eine Aktion gewesen. Ich war ja so in dem Bauprozess und wollte vorne wirklich die ganzen thermischen Probleme raushaben und dann immer überlegt, und mir ist immer nie so richtig was eingefallen.
Und dann sind wir durch einen dummen Zufall eigentlich mal darauf gekommen, einfach, ach komm, wir fahren mal nach Buxtehude, da ist Rallycross. Und beim Rallycross durch ein Fahrerlager laufen habe ich von Matthias Ekström den Audi gesehen und habe mich so gewundert, was ist das hinten alles? Und da ist mir dann aufgefallen, dass die alle die Kühler hinten haben. Und da hat es bei mir dann einen Klick gemacht und da habe ich mir so gedacht, das kriegst du auch beim Trabant nachgebaut. Gesagt, getan, ab zur Halle und dann probiert, gemacht, getan und ist ja was geworden. Ja, dein Motorraum ist sehr clean dadurch geworden. Ja. Du hast da, am besten du machst nochmal auf, ne? Genau. Also wenn man das jetzt mal so sieht, hier ist ja so einiges verändert auch an Blecharbeiten, ne? Komplett. Schon kleine Details, ne? Dass hier hinten die Sicke raus ist auch, ne? Genau, die Tanksicke ist raus, die komplette Lüftungsgeschichte ist raus. In dem Zuge ist mir dann auch eingefallen, durch unsere Stockergeschichten damals, da haben wir es auch schon so gehabt, dass die Stoßdämpfer auch weggemacht werden könnten. Naja, und dann ein bisschen hin und her gefummelt und naja, wie man sieht, jetzt sind die Dome auch weg und ist ein schön cleanes Bild geworden und da drinnen jetzt dieser schwarze Motor. Die Stoßdämpfer unten am Vorderwagen mit befestigt, ne? Genau, am Vorderwagen mit befestigt und auf den Eigenbauquerlenkern. Das Ganze mit Uniball-Gelenken Genau. wieder Alles auf angeschlossen. Uniball umgebaut. Also mir ist letztens wieder eingefallen, ich habe jetzt nur noch die Spurstangen-Endköpfe sind original und die obersten Buchsen in dem Radlagergehäuse sind original. Der Rest ist alles auf Uniball umgebaut, um halt ein direktes Fahrverhalten reinzukriegen. Ja, sehr cleane Optik auf jeden Fall. Alle Kabel wieder verschwunden, alles wirklich soweit sehr clean gehalten. Und der Motor ist echt eine Wucht. Was hast du jetzt alles verändert? Ja, der Motor, der ist aufgebohrt auf ein bisschen über 1100 Kubik. Wir haben eine Dreifach-Vergaseranlage von Mikuni drauf, die für mich angefertigt wurde, weil es die in diesen Abständen und in dem Winkel nicht gibt. Den Krümmer selber gebaut, Auspuffanlage selber gebaut, Luftfiltergehäuse ist auch selber gebaut, mit Blume alles zusammen. Das ist eigentlich nur mal so eine dumme Idee gewesen und ich habe so den Porsche Luftfilter gesehen und habe mir gedacht, der muss da irgendwie rauf. Das war dann auch ziemliches Gefrickel. Blume kann es bestätigen. Ja, wir haben mal letztes Mal so zusammengerechnet, also wir sind da auf ca. 32 Arbeitsstunden gekommen, nur für diese Luftfilterplatten, ne? Also das ist schon ein Heidenaufwand. CNC gefräst. Alles CNC gefräst. Der Zylinderkopf ist eine Spezialanfertigung, den gab es so zu dem Zeitpunkt auch nicht. Um halt die ganzen Wasserläufe zu verstecken. Der Motor wird ja jetzt von unten durchspült mit einer elektrischen Wasserpumpe. Auf jeden Fall sehe ich hier, du hast auch Sonden noch an den Krümmern mit verbaut. Genau, das ist für mich, für mein Display im Armaturenbrett. Da kann ich jetzt jeden Abgaswert einzeln sehen pro Zylinder und kann halt so mit der Bedüsung von den Vergasern reagieren. Kann dann sagen, alles klar, der mittlere läuft zu heiß, dann muss der ein bisschen fetter und so weiter und so fort. Habt auch noch Ansauglufttemperaturssensoren drin, Wassertemperatur vorne, hinten und so weiter und so fort. Das kann man sich dann alles im Display angucken und wenn da irgendein Wert überschritten würde, dann fängt er auch an zu piepen und warnt dich, ne? Krümmertechnisch sehe ich hier noch die Thermoisolierung. Genau, der Eigenbaukrümmer, der ist komplett thermoisoliert von Thermotec. Der Auspuff an sich wird jetzt auch noch in dem Bereich im Nachgang nochmal isoliert, weil du immer noch ein bisschen Temperatur in dem Motorraum hast. Und dann hast du nachher wirklich alle Temperaturen raus und immer kalte Luft am Luftfilter, ne? Das war das Hauptaugenmerk. Sag mal was zu deinem Getriebe. Übersetzung, ich sag mal, du hast ja nun ein bisschen Leistung drin. Genau. Übersetzung hast du verändert. Getriebe haben wir jetzt komplett überarbeitet. Da ist jetzt eine komplett lange Übersetzung drin. Die soll laut aller Theorie 204 km/h schaffen mit dem langen vierten Gang. Ich denke mal, CW-werttechnisch würde es nie packen, aber ich wollte halt die Abstufung der Gänge so lang wie möglich haben, dass man gerade so anfahren kann, aber halt, ich sag mal, den vierten Gang auch wirklich als Spargang nehmen kann und die ersten 3 Gänge kannst du ein bisschen zum Feuern nehmen, um ein bisschen Gas zu machen und ja, mal gucken, wie sich das alles so rausstellt. Ja. Auch alles umgebaut auf VW-Differential, VW-Antriebe drin. Das ist ja so eine Sollbruchstelle beim Trabantgetriebe. Machst du ein bisschen mehr Leistung, dann geht dir sofort das Differential hoch, ne? Du hattest vorhin schon mal das Thema Kupplung angesprochen, da du im Vorfeld da ja schon öfter mal Probleme hattest. Ja, ich bin auch mit dem System noch nicht zufrieden. Ich habe jetzt eine 6 Stern Sintermetall gefedert auf einen Sportautomaten, 45% verstärkt. Fährt sich erstmal gut an, macht aber auch jetzt schon Geräusche. Also ich bin da komplett gar nicht zufrieden. Ich habe da noch ein bisschen was im Hinterkopf, da müssen wir aber erst mal sehen. Da ist Blümchen noch mal gefragt, da müssen wir ein bisschen was fräsen. Dann hast du hier auch einen verbesserten Anlasser wieder drin, ne? Genau, den haben ja jetzt eigentlich mittlerweile alle, den geänderten Felicia-Anlasser. Wonach hast du dich da gerichtet? In groben Zügen ist das der Melkus Reso,
wurde aber in den Maßen angepasst auf den Hubraum und die Steuerzeiten, die ich jetzt in dem Motor fahre. Also der Auspuff ist wirklich komplett berechnet auf diesen Motor und bis jetzt muss ich sagen, funktioniert es auch gut. Ja, da bin ich auf jeden Fall gespannt, was du in Zukunft noch so sagst. Du sagst, das hast du ja im Vorfeld schon mal erwähnt, Batterie nach hinten, Tank nach hinten, Heizung ist raus, Alles also raus. Kabel nicht mehr zu sehen, wirklich alles sehr schön clean und sehr ordentlich, sehr aufgeräumt. Genau. Alles Also- halt am Unterboden verlegt, auch selbst die Zündspulen sind am Unterboden. Die Kühlerleitungen sind durchgeführt wie eine Auspuffanlage, sage ich jetzt einfach mal ganz grob. Ja, Auspuffanlage hattest du jetzt weitergeführt, auch. Genau, die kommt in dem Fall hier auf der Fahrerseite als Sidepipe raus. Durchgehender Durchmesser auf 55 Abresonanz. zwei Klangtechnisch, Schalldämpfer. genau, 2 Schalldämpfer und klangtechnisch ist das. Also für mich mittlerweile mit der beste Warburg-Sound. Also Ist selbst auf dem wirklich Treffen kamen bei mir Messlatte. welche an und haben mich gefragt, was ich da für einen Auspuff unter habe. Funktioniert. Ja, um die Motortechnik eigentlich weiterzuführen, müssten wir jetzt eigentlich noch mal in den Kofferraum gucken, ne? Können wir gerne machen, ja. Ja. Ja, hier sehen wir das ganze Technikpaket. Hinten der Eigenbautank drin, ca. 40 Liter Fassungsvermögen. Der Ausgleichsbehälter für den Kühler, alles hinten. Kühler eingehaust und die Entlüftung vom Kühler ist jeweils unter dem Kennzeichen und unter der Stoßstange. Und die Frischluft saugte sich durchs Lochblech im Unterboden rein. Mit 3 Lüftern, jeweils gesteuert. Ein mittlerer Lüfter läuft über die Wasserpumpensteuerung. Und nur für hinten habe ich noch mal eine separate Steuerung drin, dass ich, wenn ich zu viel Temperatur hinten habe, da noch mal 2 Lüfter zugeschaltet werden, um halt wirklich die Thermik rauszukriegen. Wir noch mal sehen, ob das alles so klappt. Müssen wir sehen, dass wir noch mal ein Bild von unten einfügen jetzt in das Video. Genau, Ne? da haben wir ja ein paar Bilder gemacht. Ja, was Sollte eigentlich gehen. Spritpumpen etc., was da alles Genau. noch so. Also, Wird auch irgendwann im Laufe des Winters noch mal abgedeckt mit einer Holzplatte und Teppich. Also du siehst dann wirklich nachher eigentlich gar nichts mehr. Das war eigentlich so der Plan. Optisch siehst du eigentlich nur einen Trabant. Klar, der ist tiefer gelegt, der ist ein bisschen breiter, aber das richtige oder die richtige Technik siehst du eigentlich erst auf den zweiten Blick. Und das war eigentlich auch so der Aufhänger von dem ganzen Auto. Also die Radtauschschalen sind nicht einfach nur aufgeschnitten in Keilen und rausgezogen und wieder zugeschweißt. Ich habe mir die Arbeit gemacht, habe die Radtauschschalen der Länge nach komplett aufgetrennt. Habe sie dann in dem Fall hinten 5,5 cm rausgeholt, Blechstreifen wieder eingesetzt und habe auch unten die Anschlusspunkte für die Kotflügel mit ausgestellt. Da war so ein bisschen mein Vorbild der Rallye Golf, weil da ist es optisch auch so ein bisschen. Und da wollte ich hin und habe auch die Stoßstange angepasst. Also deswegen sage ich, eigentlich siehst du alles erst auf dem zweiten, dritten, wenn nicht sogar vierten Blick. Wo du dann sagst, ah nee, warte mal, das ist ja doch anders als beim anderen. Und das war eigentlich so der Aufhänger, genau. ja, diese ganzen kleinen Details auf jeden Fall. Ne? Ja. Tankdeckel hier mit eingeführt. Also ist schon echt cool. Genau. Jo. Das i-Tüpfelchen hinten sind ja auch noch mal die roten Rückleuchten. Sollen auch relativ selten sein. Und der Kollege Thomas IFA Garage hatte zum Glück noch einen Satz übrig und hat mir den dann zukommen lassen, weil er meinte, das muss am roten Baron ran. Und wie ich finde, passt das perfekt. Dein Emblem ist auch sehr cool. Ja, das habe ich mir auch extra bauen lassen. Das ist ausgelasert von einer bekannten Firma bei uns hier auf der Ecke. Und der hat sich so ein bisschen darauf spezialisiert, Embleme zu bauen. Je nach Wunsch, auch so wie das K&N-Logo vorne drauf. Das hat er auch alles für mich gemacht. Ja, der Lack ist jetzt komplett aufbereitet. Also der war eigentlich schon gut lackiert, sage ich jetzt mal. Lackiert bei Firma. Also bei Firma Piele in Stralsund wurde das Auto lackiert. War ich auch sehr mit zufrieden. Halt, die Technik gibt es halt nicht anders her. Mittlerweile, du kriegst nur noch Wasserlacke und eine stehende Fläche zu lackieren ist wirklich schwierig in Hochglanz. Deswegen stand für mich eigentlich von Anfang an fest, komplette Lackaufbereitung mit Durchschleifen und neu versiegeln. Und das haben wir beim Kollegen Glosswerks machen lassen. Den können wir mal unten noch mal einfügen, weil der macht wirklich perfekte Arbeit. Also kann man nicht anders sagen. Und ich glaube, das Bild das ist echt krass, spricht was für der sich. rausgeholt hat. Und das ist ja. nur ein Trabant. Das sind ja eigentlich schon wellige Flächen, weil du kriegst die Wellen kriegst du nicht raus. Das gibt die Pappe vor, das ist ja nun mal einfach so. Und dafür sieht das Ergebnis wirklich spitzenmäßig aus, Ja. behaupte ich. Innenraum, wie wir sehen, alles komplett neu. Himmel eingezogen, komplett neuen Teppich. Hier unter ist auch noch Alubutyldämmung. Dann nochmal eine Schicht Vlies und dann den Teppich drauf. Die kompletten Seiten verkleidet, passend zu den Türverkleidungen. Komplett beledertes Armaturenbrett in Alcantara. Hier habe ich mir auch die Arbeit gemacht, habe diesen Rahmen komplett in Metall nachgebaut.
um das Tacho tiefer drinne zu haben. Grundkörper war vom 500er Tacho und ja, halt alles ein bisschen modifiziert und ein bisschen schick gemacht. Sportsitze, alles für mich extra beledern lassen, damit man halt so ein bisschen was hat, was keiner hat. Und ich stehe halt drauf, wirklich bei diesen roten Autos, dass du innen alles schwarz hast. Und ich finde das für mich die beste Kombination. Alles hier drinnen mit Carbonplatten versehen. Hier oben ist mein Display, können wir einmal kurz starten. Motorradtacho. Hier haben wir jetzt die ganzen Temperaturen, Wassertemperatur im Kühler, Wassertemperatur vorne. Die 3 einzelnen Zylindertemperaturen, um halt wie gesagt die Abstimmung ein bisschen zu vereinfachen auf dem Prüfstand nachher. Und um den Tank anzugucken, kann man einmal anklicken und hat dann halt ein anderes Ansichtsfeld. Sieht dann auch nochmal die Ansauglufttemperatur und halt die Tankanzeige. Genau. Schmeiß mal an. Schmeiß mal an. Müsste kommen jetzt. Funktioniert. Atme tief, Stefan. Gut. Hast du das gefilmt, wie wenn er das hier angedrückt? Ja, das ist so. Hört sich auch geil. So, Ja, also du hast dein Lenkrad tiefer gesetzt und die Sitzkonsolen verändert. Ach so, das sind ja, das alles so haben wir Sachen. ja, also, weißt du, was ich jetzt meine? Das fällt dir jetzt gar nicht Also ein. Ne? du sitzt viel tiefer schon jetzt als Ja. Original Die, natürlich. Ne? Die Grundsitzposition ist viel tiefer, weil du musst mit diesen Sitzen immer so diese Konsolgeschichte aufbauen und eigentlich immer auf dem Originalen. Aber dadurch, dass du zu den Sitzen halt eine Konsole mit hast, die verschiebt, konnte ich das alles ein bisschen flacher ausbilden und habe das Auto theoretisch wirklich nur auf mich angepasst. Das ist einfach, ich habe das Lenkrad tiefer geholt, dass ich wirklich vernünftig drin sitze, ich sag mal wie im Sportauto und fährt sich wirklich perfekt. Also Es für sitzt sich wirklich richtig gut. Lenkrad hast du abnehmbar sogar, ne? Lenkrad haben wir ein abnehmbares genommen, genau. Um das Einsteigen zu erleichtern. Mittlerweile bekannt, glaube ich, kennt irgendwie jeder, so ein Snap-Off. Alles auch wieder in Alcantara beledert, ne? Genau. Also wirklich Picobello, genau wie das Armaturenbrett hinten, Ablage, Hutablage, ne? Ja. Alles Ich habe mir wirklich. extra eine Alcantara-Mütze bauen lassen, den Ostblock. Nee, passt schon perfekt, glaube ich. Also es ist jetzt für mich mittlerweile klar, habe ich noch 1, 2 kleine Baustellen, aber für mich ist mein perfekter Trabant. Ja, spezieller Dank geht wirklich noch mal raus an die ganzen Leute, die mir hier wirklich tatkräftig geholfen haben und mich unterstützt haben. Allen voran Ostblockblume, Matzi Türk, der hat für mich die ganze Auspuffanlage geschweißt. Blume ist halt unbezahlbar, der hat wirklich alles für mich gefräst, gemacht, getan. Mein Sattler Rothmann aus Dresden, die Firma Glosswerks, die den Lack aufbereitet hat, Firma Pieler, die das Auto lackiert hat und Oldtimer Racing Parts, die halt meine verrückten Motorideen auch so umgesetzt haben. Unser Kumpel Jesko, den viele kennen, der hat mir auch so das ein oder andere spezielle Teil noch zukommen lassen. Und ja, vielen Dank dafür nochmal. Mehr kann man da eigentlich nicht sagen. Auf alle Fälle ein Rundum-Projekt, was so schnell keiner mehr nachmacht. Ne? Also das Ich ist hoff's. wirklich, Ich hoffe. das ist wirklich eine Messleiter, die sehr weit oben liegt. Ne? Und ich Genau. freue mich tierisch, dass wir das jetzt noch mal ein bisschen erklären konnten, das ganze Projekt, noch ein bisschen was dazu zeigen konnten. Und ja, Genau. ich hoffe, wir machen demnächst noch mal ein paar Fahraufnahmen. Ja, hoffentlich. Wie gesagt, wir haben noch 2, 3 kleine Baustellen. Die Kühlung ist leider ausgestiegen, da hat sich die nagelneue Wasserpumpe verabschiedet. Und dann können wir irgendwann, wenn die endlich mal steht, die Kühlung, dann können wir auch wirklich mal auf Abstimmung gehen, Auf dem Prüfstand. auf den Prüfstand, Vergaser einstellen und so weiter. Und dann wollen wir mal gucken, dass da auch ein bisschen was drückt. Ne? Weil Klang ist das eine, Mhm. Zahlen sind was anderes. Wir sind sehr gespannt auf jeden Fall. Ich auch. Genau. Jo. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst ein Like da, abonniert den Kanal. Es kommt noch mehr von dir, ne?
Ich denke, da wird noch so einiges kommen. Bisschen was haben wir noch im Petto. Ja, Genau. mehr verrückte Projekte. Mhm. Jo, Gut. bis dahin. Schaut wieder rein. Haut rein. Ciao. Zufrieden? Sehr zufrieden. Schön. Den Rest macht der Schnitt, ne? Was dazu? Ey, der ist noch ein bisschen fett abgestimmt. Was machst du denn da? Kannst du die Tür auflegen? Pass bloß nicht aus auf dem Radkasten.